Hallo zusammen! Ja, schön, dass du wieder eingeschaltet hast. Falls du neu hier bist, ich bin Patricia und das hier wird Teil 2 meiner neuen Serie. Und zwar erzähle ich so ein bisschen, wie ich meine hormonelle Akne losgeworden bin, weil ich jahrelang, seit ich die Pille abgesetzt habe, unter Akne litt. Und zwar vor allem hier an den Wangen. Falls du Teil 1 dieser Serie verpasst hast, dann verlinke ich das auf jeden Fall irgendwo hier. Und in diesem Teil soll es darum gehen, welche Supplements ich genommen habe, weil ich nehme einen Teil dieser Supplements nicht mehr, weil meine Haut so gut ist wie seit Jahren nicht mehr. Und das habe ich eigentlich einem Mittel zu verdanken. Und genau, darum soll es heute gehen. Und falls dich das interessiert, dann bleib doch dran. Und jetzt geht's los. Ich würde sagen, wir fangen jetzt mal mit dem Standardpräparat an oder Supplement. Nee, anders. Zuerst will ich klar machen, dass ich eigentlich gar kein Fan von Supplements bin, weil ich der Auffassung bin, wenn man sich ausgewogen ernährt, dann braucht man eigentlich keine Vitaminpräparate. Allerdings gibt es halt so ein, zwei Sachen, die der Körper vielleicht nicht immer selbst herstellen kann oder die einen unterstützen können in gewissen Situationen, und darum soll es heute gehen. Und dazu gehört auch Vitamin D. Damit fange ich jetzt an, weil das eigentlich für mich ein Supplement ist, das ich jetzt regelmäßig einnehme, seit ich mich eigentlich habe testen lassen. Weil irgendwann bin ich da drauf gekommen, mal meinen Vitamin D-Spiegel testen zu lassen. Ich weiß, dass es ein kontroverses Thema ist und ich will jetzt auch gar nicht darauf eingehen. Manche sagen, man braucht das nicht, weil man genug in der Sonne bildet. Andere sagen, nein, man sollte es unbedingt nehmen. Das Einfachste ist eigentlich, sich testen zu lassen. Das geht entweder beim Hausarzt, da kostet das ungefähr um die 30 €, glaube ich, je nachdem. Da kommen noch Beratungskosten hinzu und so weiter. Das geht aber auch online. Ich glaube, ich habe das bei Cerascreen damals gemacht. Und zwar kriegt man so ein Päckchen nach Hause geschickt. Und dann entnimmt man eine Blutprobe und dann lässt man die auf so ein Stück Papier tropfen. Und das schickt man dann ein und das analysieren die. Das ist natürlich nicht so genau wie beim Hausarzt. Aber ich habe jetzt die Erfahrung gemacht, dass die Werte nicht so stark schwanken, wenn man alles richtig macht. Daher empfehle ich das eigentlich jedem, dass man sich zumindest mal testen lässt, weil Vitamin D eigentlich für sehr viele Funktionen im Körper gebraucht wird. Und jetzt wird es ja auch kälter, jetzt ist die Sonne nicht mehr da, also im Winter schadet es eigentlich nicht. Und ich nehme die in Tropfenform, die sind jetzt von InnoNature. Das sieht so aus. Und auf jeden Fall würde ich empfehlen, sich testen zu lassen. Und dann kriegt man normalerweise auch entweder im Gespräch mit dem Arzt oder von Cerascreen bei der Beratung gesagt, wie viele Tropfen geeignet wären. Wenn der Spiegel sehr weit unten ist, dann empfiehlt es sich quasi, den erstmal aufzubauen. Und dann gibt es eine Erhaltungsdosis von normalerweise 2000 Einheiten pro Tag. Das ist in Olivenöl gelöst. Ich nehme das auch mit K2. Und Vitamin D3 ist beispielsweise dafür gut, dass es auch die Aufnahme von Kalzium erleichtert, was wichtig für die Knochen ist, aber auch Entzündungen im Körper vorbeugt. Und das ist halt wichtig, weil Akne eigentlich eine Entzündung der Haut ist. Deswegen ist das für mich einfach ein Staple. Als nächstes würde ich kurz über Stress reden und das nächste Supplement. Und zwar ist es bei mir so, dass ich wenn ich sehr viel Stress habe, beispielsweise in der Uni oder auf der Arbeit,
dann verschlimmert sich auch meine Haut. Das hat natürlich mit den Hormonen zu tun und mit dem Cortisolspiegel. Ich habe da Ashwagandha für mich entdeckt. Das ist jetzt nicht unbedingt wichtig, wenn ihr Akne habt oder hormonelle Akne, weil jeder reagiert da anders, ja. Also das kommt auch immer auf die Stressresilienz an. Und wenn ich einfach merke, okay, ich könnte ein bisschen Unterstützung brauchen. Ich hatte davon auch keine Nebenwirkungen und es ist auch schon fast leer. So sieht das aus. Genau, das ist jetzt von Sunday Natural. Die anderen Sachen habe ich von InnoNature. Ich verlinke euch das auf jeden Fall in der Infobox. Da könnt ihr mal gucken, welche euch da entsprechen. Es gibt natürlich die Sachen in Tropfenform oder als Tabletten. Das sind jetzt so Kapseln, die sehen so aus. So. Das ist eigentlich dafür da, dass es den Cortisolspiegel senkt und einfach die Stressresilienz erhöht. Ich habe sehr, sehr, sehr positive Erfahrungen damit gemacht und kann das wirklich empfehlen für Leute, die vielleicht einfach während extremen Stressphasen ein bisschen Unterstützung brauchen. Das wird in Deutschland auch Schlafbeere genannt, hat aber gar nichts mit der Beere an sich zu tun, weil das Ganze aus einer bestimmten Wurzel und auch aus den Blättern gewonnen wird und kommt ursprünglich aus Indien. Und ich bin darauf gestoßen, weil ich mich ja auch mit Ayurveda befasse und so weiter. So, jetzt kommen wir zu dem eigentlichen Produkt, mit dem ich meine hormonelle Akne losgeworden bin. Und zwar ist das ein Supplement, das die Hormone ausgleicht. Es wirkt schon sehr stark auf den Körper, auch auf den weiblichen Zyklus. Und es gibt einfach ein paar Dinge, die zu beachten sind, wie bei einem Medikament auch. Und ich würde auf jeden Fall Absprache halten mit dem Frauenarzt oder der Frauenärztin, weil die weiß da am besten darüber Bescheid. Und zwar handelt es sich um Mönchspfeffer. Wichtig dabei ist vor allem, dass Schwangere und Stillende das nicht nehmen sollten, weil es sich auf die Milchproduktion auswirken kann. Ansonsten hatte ich jetzt keine Nebenwirkungen vom Mönchspfeffer. Aber mein Zyklus hat sich nach hinten verschoben. Also ich habe damit angefangen, als ich meine Impfung bekommen habe. Und ich weiß jetzt nicht, weil ich auch schon gehört habe, dass durch die Impfung sich der Zyklus auch verändern kann. Ich weiß jetzt nicht, ob das vom Mönchspfeffer kam oder von der Impfung. Aber das hat sich auf jeden Fall nach hinten verschoben. Und ja, das war so das Einzige, was mir aufgefallen ist. Das soll auch bei PMS helfen, also wenn du irgendwelche Symptome vor deiner Periode hast, wie Stimmungsschwankungen oder Brustspannen oder du starke Schmerzen hast, dann soll das auch helfen. Ich habe das 3 Monate lang eingenommen und meine Akne ist seither weg. Und zwar, ich blende euch mal ein paar Fotos ein, wie das davor aussah. Aber ich hatte halt vor allem hier in diesem Bereich unterirdische Pickel, die nicht an die Oberfläche kamen oder wenn dann wirklich zeitverzögert und das ist einfach komplett weg und das ist halt mega. Ich freue mich so, dass ich das für mich entdeckt habe, weil eigentlich hilft nichts Oberflächliches, weil das kommt einfach von innen und mir war klar, ich muss irgendwas entweder an meiner Ernährung ändern oder irgendwie diese Hormone wieder ausgleichen, sonst wird das nichts, weil man kann sich alles Mögliche drauf machen, aber wenn die Teigproduktion beispielsweise gestört ist, weil die Hormone dementsprechend das ankurbeln, dann hilft das alles nichts. Man muss es einfach von innen irgendwie bekämpfen, beziehungsweise ja, man muss es irgendwie von innen heraus heilen. So ist es vielleicht besser ausgedrückt. Die empfohlene Verzehrmenge sind 7 Tropfen. Ich habe das 3 Monate lang eingenommen und dann habe ich auch damit aufgehört, weil sich meine Haut verbessert hat. Ich will jetzt nicht unnötig irgendwas einnehmen, was nicht sein muss. Ich hoffe, dir damit weitergeholfen zu haben.
Auf jeden Fall folgen noch weitere Serienteile. Zum einen möchte ich über meine Hautpflege sprechen. Vielleicht kommt noch ein Video zu Make-up oder so allgemeinen Sachen, die ich noch beachte. Und ansonsten hoffe ich einfach, dass ihr das in den Griff bekommt, weil niemand stirbt mit Akne. Also es geht auf jeden Fall weg und ich hoffe, du packst das auch und pusht einfach unglaublich das Selbstbewusstsein. Lass doch einen Kommentar da oder einen Daumen hoch, wenn dir das Video gefallen hat und wir sehen uns hoffentlich im nächsten Video und bis dahin alles Gute und bleibt gesund. Macht's gut, ciao!